Ich liebe mein Leben. Ich liebe dich über alles, Gary. Ich vergesse nie, wie wir uns kennengelernt haben. Ich bin... Bereit! Hallo, kleine Schnecke. Wie heißt du denn? Gary, wollen wir Freunde sein? Ich auch. Gary, ich bin zu Hause. Gary, Garylein. Gary, Gary, wo seid ihr hier? Nein. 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 Gary wurde geschmacknäppig. Gary! Diesen Sommer beginnt die Suche. Freunde lassen Freunde bei gefährlichen Suchaktionen nicht im Stich. Juhu! Mit neuen Freunden. Hallo. Nennt mich den Weisen. Schöner Name. Ich bestehe aus Weisheit und weiß alles. Ist ne ziemlich runde Sache. Ich bin Patrick. Mein Name bedeutet Toaster auf Keltisch. Mit Sicherheit nicht. Neun Abenteuern. Die verlorene Stadt Atlantic City. Ich hoffe, wir verlieren nicht das Ziel aus den Augen. Hey, wir verlieren doch nie und nimmer das. Zuckerwatte. Leckeres Eis. Juroos. Und schwammtastischen Helden. Zug weiter, Patrick. Zug weiter. Auf die man alles setzen kann. Alles auf L. Patrick, das ist keine Sieben. Sieben beginnt mit einem L? Voll schräg. SpongeBob Schwammkopf. Eine schwammtastische Rettung. Das könnte ein echter Kumpelfilm werden. Ja, das wird schon alles glatt laufen. Oh ja. Und wenn nicht, werde ich das schon ausmügeln. Ja, das wird schon alles glatt laufen.